Hallo, mein Name ist Bernhard Hoeker und der nächste Witz auf JokeTV kommt vom... Hier ist B-Tide, ihr seid auf JokeTV und hier ist mein Witz. Da muss ich erstmal lachen. Sagt die eine Blodine zur anderen, von den neuen Schuhen kriege ich immer Blasen. Sagt die andere, komisch, bei mir ist es andersrum.